So, weiter geht's zum nächsten Level. Und zwar die Fabrik hammer noch. Mal schauen, was uns da so erwartet. Ich dät mal sagen, zahlreiche Gegner. Okay. Oh, jetzt kemmen se aber. Da waren mer mit dem Flammenwerfer aber besser dran. Ich glaub, dass die Thompson nicht so gut ist. Machen mer's eben so. Okay, kemmt's noch? Au. So, jetzt gehn mer drauf. Au, die Knarre is nicht gut. Vor allem gegen die Größeren. Okay. Okay, gegen die Kloner geht's noch. Gut, weiter geht's. Ich befürchte, dass mer gegen Endgegner einige Probleme haben. Mit der Knarre. Oh, der war mal mit. Checkpoint kemmer. Checkpoint? Koaner. So. Gut. Nächster Abschnitt. Es geht abwärts. Da müssen wir net rein. Kann man net kaputt mache. Da is er. Checkpoint. Okay. Wohin? Da oben? Na, oben. Gut, war jetzt net schwer. Oh oh. Gut, überlebt. Jetzt wieder das Spielchen. Verdammt, dass wir nicht unsere Magnum mitgenommen haben. Die wird nämlich grad im Moment günstiger. Aber hilft nicht, da müssen wir jetzt durch. So, warten, bis der weg ist. Und da oben. Gut, mit der MP geht es schöner. Allerdings starrt er so. Und wir treffen die Hälfte nicht. Weg da. So, laufen wir einfach mal weiter. So. Noch einer. So, gschafft. Schaue mer mal, wann der Endgegner kommt. So, jetzt kenne mer wieder schneller laffe. Checkpoint. So, vorne so. Aber jetzt is es der gleiche. So, aktiviert. Is der gleiche. Au. Müssen mer doch besser aufpassen. Vier Raketen haben mer noch. So, jetzt haben mer keine mehr. Und jetzt müssen mer das alles mit der MP machen. Die, wo ja nicht grad die effektivste is. Die kenne mer nicht auch noch. Da is noch ein Einsamer. Jetzt komm, der is gleich hie. Ach, der Große. So, jetzt hat's. Okay, rums und weg is er. Damit hätt mer in der Fabrik auch ordentlich abgeräumt. Ja, die tun mer jetzt mal gleich weg. Und zwar kaufen mer uns Probieren mer mal die aus. Die Schrottlu. Schlimmer als die Thompson kann's nicht werden. Der Obstbeglücker. Was probieren mer denn aus? Nehmen mer irgendeinen anderen Helm? Probieren mer mal den aus. Rucksack. Brauchen mer da einen neuen? Der macht uns langsamer. Natürlich nicht so gut. Okay, es passt erst einmal. Raketenwerfer losse mer amal. So.